Ich weiß, es wird jetzt ein paar von euch geben, die sagen: "Nein, wieso sagst du allen unser Geheimnis, jetzt verstehen uns alle." Aber ich glaube, nur die, die es eben wirklich wollen, werden es auch nachher verstehen und die haben es verdient. Haben es verdient, dass sie das auch dürfen wissen. Darum, Grüfnisch, oder anscheinend heisst es auch Löffelsprache oder Nefisch. Irgend so etwas. Nefisch würde jetzt, finde ich, noch Sinn ergeben wegen Grüf. Like, wegen Nef, wo du immer anhängst. Auf jeden Fall, bei Grüfnisch hast du ein Wort, zum Beispiel Hallo. Und bei jedem Vokal, Vokal sind A, E, I, O, U, bei jedem Vokal, zum Beispiel A, hängst du nachher Nef dran und dann nochmal den Vokal. Also H, dann machst du ein Nef und dann, weil der Vokal A war, A, dann geht es weiter. L, L, O, ah, der neue Vokal. Nef, O. H, Nef, Allo, Nef, O. Easy eigentlich, oder? Wir machen noch mal ein Beispiel zusammen. Ist auch dass es noch ein bisschen, wie sagt man, verankert wird im Gedächtnis. Hallo! Mensch. Mensch. Jetzt haben wir da N, E. Da kommen, das ist nur ein Vokal. Easy. E, Nef, E, N, Sch. Menefensch. Hanefallunefo, Menefensch. Easy, oder? Drop the Kreide. Ha, kidding. Weil das ist ja wertvoll. Also, ich hoffe, du hast etwas gelernt und eben für die, die jetzt sich voll dahinter klemmen und die Sprache lernen, ist das doch mega schön. Es freut mich für die. Und für alle die, die jetzt sagen, eben, bis lieb. Wir sind unsere Klassenräfler. Wir teilen. Wir lieb sein miteinander. Darum, you're welcome. See ya. Tschüssi, ciao, ciao.